And guys, after ng dinner namin, kain tayo ng ice cream. Grabe, busog na busog ako. Ang dami kong nakain. Grabe ngayon. Mag-ice cream ako pampatunaw ng kinain ko. Ang dami kong kinain eh. Ayan o. Ice cream, chocolate. Ayan. Kain tayo guys. Ice cream. Oops. Sarap na ice cream. Mura lang. Tag 1 peso lang. Also das war früher zu DDR-Zeiten ja total geregelt. Um 8 ging es los und um 1 war es zu Ende. Halb 10 oder halb 11 war in der Regel die große Pause. Und auf diesen Dorfferien war das immer so, dass wir dann eingeladen wurden zum Essen. Da gab es dann entweder Ausgeschlachtetes oder Kuchen oder beides. Also ein Musiker, an den kann ich mich erinnern, den haben wir dann manchmal besucht. Der war, das kann ich jetzt so nicht sagen. Tja, weiß ich nicht. Ich war zu jung, um zu wissen, wo der war. Ja. Guys, bye-bye. Thank you for watching. Kainin ko muna to. Ubusin ko pala. Bye, have a good day.